Warte mal, ich hab Maul. Ja, ja, beruhig dich. Wir gehören doch zur gleichen Brotherhood, Alter. Aber ich nehme einfach dem sein Auto. Der hat nämlich zivile Autoflucht bekommen. Haben wir hier in der Nähe etwas zum Speichern? Das wäre auch toll. Guck mal, da gibt's ein Haus. Das kaufen wir uns einfach. Wir haben es doch, Alter. Wir haben es doch. Check mal den Kontostand da oben. Wir sind einfach so fucking reich. Wir können euer ganzes Leben kaufen. Oder was hat auch noch Hausowitsch mal gesagt? Ich glaube, genau das ungefähr war's. Ist hier nicht mal eine Garage dabei? Ist doch nicht dein Ernst. Egal. Egal, egal, egal. Ich glaube, das Haus ist ohne Garage, aber ist auch egal. Brauchen wir nicht. Oder ist die hinten um die Ecke? Das kann natürlich auch sein. Oh, so ein schnieke Bude, Alter. Gesaved wird im Badezimmer. Auch geil. Show. Okay. Oh, das ist ein schnickes Häuschen, ne? Kann man nicht meckern. Klein, aber fein. Und bezahlt. Ja, aber ohne Garage, aber ist egal. So. Okay, was machen wir? Wir haben zwei Missionsmöglichkeiten. Einmal CJ. Was ist das da oben? Wir sind eh gerade hier oben in dem Eck. Also, was ist denn jetzt schon wieder mit euch los, ihr Pisser? Hallo. Hier wieder keine Hobbys, weißt du? Müssen wir der Wehrlos auf irgendwelche Peoples schießen? Wir gucken uns mal gerade an, was das für eine Mission da oben ist. Sie heißt CJ. Es könnte irgendwas mit der Alten da zu tun haben, mit der SM-Tussi? Huch. Ich weiß es nicht. Aber wir werden es gleich erfahren. Wow. Die Ecke. Wow. Das Auto an sich ist ziemlich nice, aber es lässt sich echt schwammig steuern. Ah ne, das ist bei uns in der Bude zu Hause. Okay, was ist da los? Hui. Ups. Okay, das war halt irgendwas hintereinander explodiert, aber... Das Spiel ist nicht abgeschmiert. Ja, soviel zu dem Thema. GTA ist abgeschmiert. Nice. Doch nicht. Alter, GTA lebt. Oh mein Gott. Und ich dachte schon, es wäre abgeschmiert. Alter, krass. Okay. Okay, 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 ja, ich, ja, okay. Naja, dann. Ich hoffe mal auch, dass OBS im Hintergrund weiterläuft. Ansonsten muss ich Leute auch dezent ausrasten. Jetzt gehe ich hier nochmal gerade speichern. Sicher ist sicher. Ich speichere jetzt nochmal ganz oben und im Slot. Also hier oben. Naja, und dann schauen wir uns einfach mal, würde ich sagen, die Mission da an. Auf geht's. Hey, what's up, dog? CJ, what's up, baby? Word. Resist, sunshine. You can do it. For me, eh? Fucking Northerners. No, Macca. Fight the urge. Think of Thatcher. You know it's my time again. I know, dude. So what's holding you back? Whoa, whoa, hold up. This is video. I gotta see this fool. Hey, man, you clean now. You got nothing to worry about. We're going to hang with the homies. Man, that fake-ass Loke. Loke? But he's terrible. Motherfucker. I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking. They're from my rhyme book. That's my money. And those are my hoes. And that's my video he's shooting today. Okay. I say we make a cameo appearance. Just drop in on the knife. Yeah, that's gangster. Come on. Thatcher, I love you, Maggie! Oh, Macca! I love you, Maggie! You ain't right in the head, mate! Bring Mad Dog zu dem Videodreh, alles klar. Oh, stylische Kiste. Yeah! Let's try. Komm, mach das auch bitte. Yeah! Wir sind cool. My rhyme book. What's my
shine in style, baby. You got all the makings of a great man in your car. Save it until we spin in low roads. Tell me how a fake buster phony like suck ass soap can make it in a rap game, DJ. Music business changing, dog. It's all about dance routines and showmanship now. Any fake ass idiot can get a record deal these days. So what am I supposed to do? Dog, you got heart, you got natural style, you got ice cold gangsters running through your veins. Anybody can get a record deal, but only the genuine article can shake down the house. DJ, my man, you a natural manager. Oh my Gott, nein. Okay. Brauchen, glaube ich, ein neues. Nee, brauchen wir doch nicht. Alles klar, Metzger, komm wieder rein da. Ich dachte, ich jetzt verkackt, aber alles gut. Alles gut. Alles gut, alles gut, alles gut. Alles gut, das Ding fährt, alles gut. Okay. So, ich sollte das Wort Geländewagen vielleicht nicht allzu sehr strapazieren. Aber das kriegen wir schon irgendwie. Die sind aber auch so krass hügelig hier, die Straßen, ne? Das ist irgendwie bei GTA 5 ist das nicht so extrem. Aber da ist halt noch alles ein bisschen größer. Ich hoffe jetzt einfach mal, dass ich richtig fahre. Wo müssen wir eigentlich hin? Warte mal. Ach, da drüben. Okay, also müssen wir jetzt erstmal... Wir können da hinten eigentlich geradeaus weiterfahren, oder? Mal ein bisschen langsam machen. Was ist das für eine Strecke da unten? Ist das eine Brücke? Ja, das ist die Eisenbahnbrücke. Warte, warte, warte. Nein! Boah. Okay, jetzt müssen wir laufen. Komm mit, Bruder. Komm, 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 wir müssen schnell weg. Junge? Ist das ein scheiß Ernst, Alter? Er läuft extra ums Auto rum. Das ist doch nicht sein Ernst, Alter. Okay. Oh, bin ich froh, dass wir hier gespeichert haben, ne? Oh Mann. Na gut, komm. Machen wir nochmal. Was ein Fröbel, ey. Was ein Fröbel. Da durch. My rhyme book. We're flying in style, baby. You got all the makings of a great man at your car. Saving till we spin in low drawers. Tell me how a fake buster phony like suck ass loaf can make it in a rap game, DJ. Music business is changing, dog. It's all about dance routines and showmanship now. Any fake ass idiot can get a record deal these days. So what am I supposed to do? Dog, you got heart, you got natural style, you got ice cold gangsters running through your veins. Anybody can get a record deal, but only the genuine article can shake down the house. DJ, my man, you're a natural manager. So. Also, wir tun einfach so, als wäre nichts gewesen. Machen wir es einfach nochmal. Ich meine, wir können da eigentlich schon runterfahren, das geht eigentlich. Aber. Vielleicht ein bisschen vorsichtiger, vielleicht nicht so runterbrausen. Komm schon, wir schaffen das jetzt. He being interviewed, huh? Okay, let's smash this party up. Yeah. Wer ist hier der Motherfucker, Alter? Wer ist hier der Motherfucker? You fucking phonies! Son, bitch! Give me my rhyme book! Give me back my chain! Give me back my hose! He busting out! Come on, dog, let's get it! Hä? Jetzt fahren wir mit so einem Hoverboard, Alter. Lass ihn nicht entkommen. Alles klar. Ist gar kein Problem, Mann. Der Pisser holen wir uns. Hä? Stay away from me! Naja. Mach die eh blatt. Arschgeige. Kann ich auch. Soll ich auf ihn schießen? I thought we were friends. Wie yesterday's news. Was? Wie soll ich ihn denn holen? Soll ich ihn abknallen einfach? Guess what, LOC! LOC! Yeah, ich bin immer noch dicht auf dem Fersen, mein Freund. Denke nicht, dass du mich mit den Manövern verwirrst, mein Freund. Tust du nämlich nicht. Stay off the crack, man. Krass, das sind tatsächlich solche Hoverboards quasi, das wo du mit übers Land auch fahren kannst.
Krasser Scheiß. Nein! Boah, wie knapp! Oh mein Gott. Hey, du Pisser! Boah, aber ein Bergfahren ist schwer, ne? Macht der, wo geht der denn hin? Entschuldigung. Ich muss den Typen da vorne kriegen, sorry. Was? Warum? Lass dich nicht abhängen. Ja, nee, easy, aber kann ich noch was töten? Das war mir mit Go-Karts, Alter. Voll Mario Kart-Style. Weil das ist eher Super Mario, ne? Das ist weniger Mario Kart. Boah, was für eine Steuerung. Boah, was für eine Steuerung. Eine mehr schlecht. Boah! Da steht ein Durstchen, LKW. Ach, hör die Klappe. Dum, tidum. Können wir die einfach abknallen? Mal gucken, wo er mit uns hinfährt. Alter! Wie easy er das Auto einfach weghaut, ne? So, Gott, das ist natürlich... Ja, easy. Easy, kann man machen. Hui. Ich bleib dir dicht auf dem Fersen, mein Freund. Als würde ich dir am Arsch kleben. Nein! Okay, fuck. Puh, das war knapp. Nein, nein. Ah! Ich hoffe jetzt aber mal nicht, dass er noch in irgendwelche Mini-Helikopter einsteigt. Das muss ich leider ausrasten. Oh. Boah. Was denken eigentlich die Leute, wenn die uns sehen? Alter! Nein! Boah. Ich meine, dass wir richtige Gangster sind, ist ja eh klar, ne? Aber dass wir jetzt hier noch mit den neumodischen Fahrzeugen rumfahren? Alter! Diese Steuerung, ne? Katastrophe. Oh. Ich verstehe, ob ich mein Lenkrad gerade anschließen soll. Würde Sinn machen, oder? So, jetzt gibt's die Schießerei hier, komm. Hier richtig den Gangstock. Nein! Oh mein Gott, der ist die Treppe hochgefahren. Oh mein Gott. Hä? Junge, du blockierst die Straße! Junge! Das ist ja nicht sein fucking Ernst, oder? Ja, kommt er nicht hoch? Hä, willst du mich verkackarschen? Dann fahr ich halt hier hoch. Okay, da kommt man nicht hoch. Hä, ich komm da nicht hoch? Kann man da rückwärts hochfahren? Was ist das denn für eine verwackte Scheiße, Alter? Das gibt's doch gar nicht. Ja, warte mal, ich fahr außen rum. Komm. Das wird zu blöd. Ich hoffe, das geht. Und die Mission bricht jetzt nicht ab. Aber das ist mir gerade zu blöd. So. Also. Hey, Jeffrey, you a buster, straight bitch. You stabbed me and my brother in the back. Man, I'm an artist. We all make mistakes. Ain't that right, Alki? You ain't no artist. You's a buster. You's a fake. Man, I was gonna give you credit on the next album. Me here, royalties? Take that. I got you more bitch, too. Bitch, I should smack dog please. Shit out your ass. Just don't break hit your me. Face yeah, right here, motherfucker. You phony. Mr. Dog, Jimmy Silverman, Blasting Fools Records. Hold up, I'm the manager. You wanna talk? Talk to me. Oh. Okay. Pleasure, gentlemen.
Let's talk, alright? I need hits. I mean hits. Now what about this guy? This phony. I've got a good mind to sue his ass into next year. Man, get off me, you drunk. Hey, Lo, go get us some lunch. You get lunch. Excuse me, gangster. I don't think so. Man, get out of here. Don't be pushing me. Don't be pushing me. Okay. Ich glaube, dem haben wir ordentlich Respekt aus. Respekt eingeflößt. Ich glaube, der hat keinen Bock auf Kontakt mit uns, oder? Nee, ich glaube nicht. Ich glaube, der kann uns nicht mehr leiden. So, jetzt überfahre ich dich mit deinem eigenen Auto. Und dann fahren wir mal zurück zur Grove Street. Da wartet nämlich direkt die nächste Mission auf uns. Und diesmal mit Smoke. Nee, Blödsinn, mit Sweet. Sweet und Smoke. Die zwei verwechsel ich immer. Immer. You a professional moron, or just a gift and amateur? Alter, steh mir doch nicht im Weg rum, Mann. Schön. Schön, schön, schön. So, pass mal auf, wir fahren mal hier drüben auf die Straße und ich glaube, dann können wir geradeaus fahren. Ja, auch nicht. Fahren wir hier drüben geradeaus. Homies Sharp. Okay. Hoyt. Homies. Okay, dann einmal rechts rüber. Und dann speichern wir erstmal und dann gucken wir, dass wir die nächste Mission machen. Ja, da müssten wir eigentlich mal wieder ein bisschen pumpen gehen, ne? Aber ich glaube, jetzt ist das Spiel eh fast vorbei. Also nicht fast, aber ich glaube bald. Ich glaube, lange geht's nicht mehr. Da lohnt sich das eigentlich fast gar nicht mehr. Aber können wir zum Abschluss vielleicht irgendwann mal machen. So, lass mich mal durch hier. Ja, ein Ballers Arschloch. Leck mich. Du konntest mich mal, Digga. Ist das gerade Beyoncé? Ach, wir haben ja unseren Luttenschlitten da drin. Guck mal, da können wir ja hier einfach. Wir säcken mal eben die $410 ein und dann betreten wir mal das Haus der Johnsons. Das immer noch sehr hübsch aussieht, ne? Ich meine, dafür, dass das hier. Ne, warte mal, machen wir hier. Dafür, dass das hier tatsächlich jahrelang verwohnt war, sieht das doch noch relativ hübsch aus. So. You gotta love your hood like you love your homies. It's always been that way, and ain't nothing ever gonna change. I done seen it all. What up, CJ? What's up? Yeah, I'm glad to see things back the way they used to be. Nah, it ain't like it was, but it's gonna be. We still gotta get everybody in the hood back together. I was just telling these cats what's important. We gotta let everybody know Grove is back on the map. Hold up, don't you think we ought to take it easy? What? You know I got other things in mind. Commitments I made. Can y'all step outside for a minute? I need to talk to him. If you don't get this shit together, what you think this place gonna look like? You always did real good leaving jobs half finished. That's cold, sweet. Man, we can't take care of this from no bitch-ass rapper's mansion. Look, the world's bigger than this hood. This is where our lives begin and where it's probably gonna end. And don't forget where you came from, Mr. Uppity-ass nigga. Now that ain't fair. Oh. Somebody just crossed out all the writing on the wall, disrespected your hood, and you act like you don't give a fuck. That ain't fair. Okay. Have it your way. Come on. Have it your way? Ist das nicht irgendein Werbespruch? KitKat oder so? So you got a nee. Plan? Yeah, I got a plan. We gonna roll in the Ballers hood and take it back for the Grove. Okay, let's get those motherfuckers. Idlewood muss zurückerobert werden, alles klar. Dann begeben wir uns doch direkt mal nach Idlewood. Und holen uns die Hood zurück. Zurück. Aber zurück hat sich besser angehört. Hit him hard, CJ. Ah ja, mal da. Man, what is your problem? Ich will mal zeigen, was mein Problem ist. Die Pisser da drüben sind mein scheiß Problem. Oh yeah. Digga, Leben Arsch. So. Wo schien nun die nächste? Ach da. Come on, man. Aber nur ein schönes Opfer. Und da hinten kommen auch noch welche. Alter, befahr mich halt.
boys need to be silent. Wo? Ah ja. Versteckt sich hinterm Auto, der Pisser. Okay, kommen die hier quer reingelaufen? Jo, kommen sie. Nee, kommen sie nicht. Ach, Sweet, du bist so ein Pfosten, ne? Das ist so ein Pfosten, der Junge. So ein richtiger Spacken manchmal. Warte. Ja. Yippie, wir haben die erste Welle überstanden. Geil, oder? Sehr, sehr nice. Okay, bring on the next. Hey, come on, man. I thought we was banging. Du hast Sweet zurück. Oh, Sweet, du bist so eine Flachpfeife, ne? Irgendwann hau ich den Jungen. Warte. Erstmal den und dann den. Komm, er ist wie Tauben schießen. Wie Tontauben schießen, ne? Na, wie sieht's aus? Ah. Hey. Hä, wo ist er denn? Der ist direkt hier? Okay. Und da hinten ist der andere. Warte mal, das regeln wir mal gerade. So, und was ist jetzt mit dem dahinter? Ach, der steht da in der Ecke. Situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the shit, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker. And my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Tell me, why are we so blind?